Und an diesen Tagen, als die Welt mich mit schwarzer Kälte füllte, alles, was ich liebte, in die Ferne rückte, meine Seele sich mit starkem Hass umhüllte, ich dem Sensenmann entgegenbrüllte, 1000 Seiten mit fast 100.000 Strophen füllte und sie dann in meiner Faust zerknüllte, war das Licht in mir schon längst erloschen von der Flut an Tränen, die darüber flossen. Ich hab die schönen Zeiten trotzdem stets genossen, während viele kleine Scherben durch mein Herz schossen. Tränen flossen äußerlich erkennbar schwer, wünschte ich, dass alles irgendwie anders wär. Ich kann nicht mehr, mein Herz ist schwer, als ob es plötzlich ein riesengroßer Stein wäre, der im Meer aus Tränen einfach untergeht, während der Sturm aus Schmerz durch mich hindurch weht. Es ist zu spät, ich liege längst am Boden, innerlich erfroren, keine Menschen, die mich loben.